Hey. Gringo, geh viere, du. Den bleeden Chinesisch versteh ich grad nit. Oh, dort der Berg. Ja, gut. Besonders gut war's nit, gell? Do hat mer Nerve brennt. So, der rennt. Schon unterwegs. Ja, Sir, in Bewegung. Ja, Sir, in Bewegung. Freunde, bewegen. Halt jung. In Position. Feuerschutz, Roger. In Position. In Bereitschaft. Feuerschutz, Roger. So, pass auf. Sie decken. Wie die Weltmeister. Ich schau mal nach, was los is. Scheiße, schau des an. Man sieht nix mehr, wenn der Feind vor der Nase steht. Do erinnert? Nit, oder? Der is in der Garage versteckt. Bin unterwegs. Ich war do oane, mit der zweite. In Position. Der war doch do in der Hauseck, oder? Kann des sei? Wo is er hingegeben? Verstanden, Boden. Aha, Luftschlag. Buam, Feuer frei. Hau die Schüssel weg. Aber hallo. Ziel zerstört. Ja, pass auf, des hat gescheppert. Und der zweite befindet sich, wo is der? Oh Gott, do hinten schon. Und do sitzen se wahrscheinlich drin. Mag ich behaupten. Mister Allen, Micky, wir rücken ab. Mach schon mit, du, Firi. Oh, oder nit? Bin unterwegs. Allen, Deckung. Stehe unter Beschuss. Wer? Scheiße. In Position. Einnehmen geht nicht. Hab ich gesehen. Hat er gesessen? Nicht, oder? War ein Kunstschuss. Du, sag mal, Bruder, wie schaut's denn aus? Is der tot? Hat der andere Schuss gesessen? Ich weiß gar nicht. Könnte sein, oder? Er sagt nix mehr. Pass auf, ich frag mal noch. Scheiße. Freunde, gleich tot. Bin unterwegs. Das Mann nimmt ein schlechtes Ende. Wo war denn der? Da war er. Okay, Clint, bist schon vorbei. In Position, in Bereitschaft. Und langsam. Unterwegs, Captain. Ja, Sir. In Bewegung. Ach so, der liegt ja. Hab ich tatsächlich getroffen. Kontakt! Ich bin hier. So, den hat schon mal zerbröselt. Bereitschaft. Ja, Mann. Schau mal, du, Viri. Feuerschutz. Da gehen wir gleich hier. Ja, ich sag mal, ein gescheiter Treffer, dann haut er die Latschen. Aber auch genau. Bin unterwegs. Ich gebe Deckung. So, Kumpel, draufhalten. Verstanden. Und der Mister Brown, wo schicken den hin? Ist doch gut, hä? Ja, Sir. In Bewegung. Ja, warte mal, Mister Brown. Bin unterwegs. Ja, da unten. Schon unterwegs, Sir. In Position. Schon unterwegs. Ich bin hier. Ich gebe Deckung. Ich gebe Deckung. Okay, Männer. Alle in Position und alle bereit. Kann's rund gehen. Rebellen. Da hinten schon. Ich gebe Deckung. Der steht da hinter der Mauer. Du, so, wie schaut's aus mit Granaten, ha? Bock drauf. Ziel gesichtet. Kontakt. Aha, war er das? Ja, dann müssen die grad da den Luftschlag reinprügeln. Verstanden, Boden. Kumpel, draufhalten. Wenn ich bitten darf. Jawohl. Ziel eliminiert. Und wenn's geht, speichern. Der Abwurfpunkt. Schon wieder. Ah, da is er. Der fliegt genau was los nicht. So, jetzt kriegen wir wieder mal ein bisschen Munition. Und wenn ich mich recht erinnere, dann brauch ich jetzt. Und dann brauch ich jetzt vielleicht einen Raketenwerfer, kann das sein? Kriegen wir einen? Scheinbar nicht. Ja gut, ich brauch doch keinen. Hätt ich wohl nicht brauchen. Zumindest hat er gespeichert. Auch wenn ich nimmer bei bester Gesundheit bin. Formieren uns neu. Oh Gott. Ich glaub, ich ahne schon. Mann, ich hab eine heikle Aufgabe. Ja, Mann, war nix. Ziel am Boden. Knapp vorbei is auch daneben. Sagt man so schön. Ich glaub, wir müssen jetzt VIP 2 retten, oder? Kann das sein? In der US-Botschaft. Und dann rücken da wahrscheinlich 1000 Feinde an. Seht das? Ein Riesenschlachtfeld. Bin unterwegs. Captain Abreu, Position aktualisieren. Alle Eingänge und Ausgänge sind versperrt. VIP 2 spricht auf einer sicheren Leitung mit Präsident Valentine und erwägt mögliche Vergeltungsmaßnahmen. Austelefoniert. Captain Abreu, Statusbericht. Captain. Captain Abreu am Boden! Ich wiederhole, Abreu am Boden! Die Sicherheit von VIP 2 hat höchste Priorität. Sie haben die Erlaubnis, nach eigenem Ermessen zu handeln. Dieser Befehl besitzt höchste Autorität. Verstärkung ist unterwegs. Wir brauchen VIP 2 lebend, verstanden? Verstanden. VIP 2 hat höchste Priorität. Rücke zu seiner Position vor. Ja, Sir. In Bewegung. Bin unterwegs. Pass auf, ich platzier mal wieder meine Captain, wir haben Vögel in der Luft. Apaches sind meine Männer. 3 Minuten. Wiederhole, in weniger als 3 Minuten. Bis dahin sollten Sie sich flach machen und den Boden küssen. Verstanden, Black Hawk 4. 3 Minuten. Du musst die Stellung halten, Junge. Geh jetzt in Deckung und kämpfe. Die Ghosts sind an deiner Seite. Ja, Buam, einfach do. Wird gleich heikel. Die rucken nämlich aus allen Richtungen an. Kontakt. In Position. In Bereitschaft. In Position. In Position. Alter, wer ist da hinten? Er sitzt da. Moment, du, da bleiben. Da später der Krieg. Lade nach. Und sie da unten, hä? Die Hamperer. Kontakt! Moment, der zuckt noch. Moment, was? Oh Gott. Gesichtet. Lade nach. Lade nach. Die Rebellen mit die Panzer. Und schaut aus mit der Luftschlacht. Apache, jawohl. Ich weiß nicht, wer du bist. Wie wär's mit einem Deal? Ziehen Sie die Leute hinaus. Verstanden. Ziel ist unterwegs. Mit der Apache draufhalten. Oh, der kugelt da rum. Ich glaub, das war der Allen. Boden, wir haben ihn. Jawohl. Der Mister Allen, der hat davonkugelt. Der hat keinen Bock mehr gehabt. Gute Arbeit, Mitchell. Bringen Sie VIP 2 zum Black Hawk und decken Sie die Aufnahme. Evakuieren. Wo schaut denn aus, gibt noch was? Ja, besser, den muss ich da reinschleppen. Bin unterwegs. Mit der Brown und mit der Kirkland. In Stellung, wenn ich bitten darf. In Position. Bin unterwegs. Na, Mister Brown, wie schaut denn aus? Hab ich da. Schon unterwegs. Hinein ins Vergnügen. In Position, in Bereitschaft. Moment, Nachschlag. Ich bin hier. Scheiße, bin gescheitert. Ja, bin schuld.